dem bunten Spiel, das immer froher sich entfaltet. Mein Sinn, der geht nach höherem Glück, ist nicht mehr der alte Phoebus, wie umgewandelt scheinst du mir. Die Sehnsucht gleich mir Fliege, die Ungeduld treibt mich von Ort zu Ort. Mein Freund, ich bin verliebt. Ich weiß, das schöne Zigeuner Rosenketten um dein Herz, wenn dich die Liebe nur nicht bringt für die Gefahren macht. Mir ist nur bang, dass meine Liebe nicht erhält. Zwischen steht dir entzücken, ein Weib, das einen Gartenoffizier verschmäht, der Fall ist neu. Ja, manchmal lächelt sie mich an, so sie ist verheißungsvoll. Doch schon im nächsten Augenblick wird einen anderen dasselbe Glück zuteil. Das ist wie mit dem Sonnenlicht, es lacht und leuchtet allen gleich, und uns kann niemand sprechen. Kaum sagt, ihre Tugend sei größer noch als ihre Schönheit. Doch ich will bevorzugt sein. Das wirst du ohne Zweifel, du meinst gewiss. Neulich abends, da spät sie heimwärts ging und wüste Gesellen gewaltsam das Weib entführen wollten, war's nicht dein Degen, der sie befreit. Auf solcher Tat rühmt sich nicht der Edelmann, das ist Ritterpflicht. So ist's, gewiss, so ist's ein Vorteil, dass für sie gerade du deinen Degen zeigst. Nein, ich will nicht haben. Liebe, Lieberei ist mein heißes Verlangen. Oder Liebe, mir wär's gleich, wenn ich's nur lob. Doch sei auf der Hut, ihr Anhang missfällt mir. Die armen Lumpenkerle, so fürchterbar, ja, nimm mich auf mich, du sie von deinem Wegen hast. Ich sag dir nur, nimm dich in Acht, ein Hinterhalt in dunkler Nacht, ein Dolchstoß und das Lied ist aus. Sieh nur, da kommt einer aus ihrem Gefolge. Ihr Gatte ist der. Ihr Helger, ihr Gatte, du scherzest der Reine, ein Zigeuner, wir können holen, das schöne Reine, die Liebe macht. Ich jammer Gestalt, sie ist eine Schmach. Sie kommt, siehst du sie?
dann mal ich dir die Knochen. Die Riegel weg, ich zählt, das Bier geflüssigt aus, den Mann, lass augenblicklich los. Was? Wir schön, kleiner Puppe. Du willst hier das Kommando führen. Schweig still, sonst werf ich dich aufs nächste Tor. Mein Gott, die Frechheit, Salsamitchen. Frevel, drückt euch die Last der Sünde nicht,
stark zu atmen, wenn ich rede. Streut Asche euch aufs Haupt und schweigt. Jetzt fort mit euch, hinweg!
Flammen. Sieh, Esmeralda! Unmöglich! Ich rat dir, Albatemos, bitte zu Gott, dass sie nicht komme, sonst verschlägt die Hölle dich noch diese Nacht.
Zauber sollte ich ihn haben der heimwärts eilende Entschlossener, was mich zu fürchten ihr und sprach verwirrt von meiner großen Liebe. Ein silberhelles Lachen der Enteilenden, und ich war allein. Unschlüssig stand ich, da traf eine Hilfe auf mein Ohr. Zur Stelle eilend sah ich Esmeralda, gewaltsam fortgeschleppt von zwei vermummten Gestalten. Ich küsste vor zu helfen ihr, ein Schlag war verboten mich. Da lag ich jetzt gar ich schon verloren. Ein Gardeoffizier kam zurück des Helden Wegs geritten, sein blanker Stahl zwang die Räuber lassen, Räte abzulassen. Schlug sie in die Flucht. Esmeralda war der Retter. Venus verschüttete, war der Retter, und ihr sein Geleiter war. Sie wirbten ab und lief davon. Der Ritter, der voll süßer Laune, ritt weiter und war bald verschwunden. Ich aber wandte in der Dunkelheit dem nächsten Lichtschein zu. Ich sah Zigeuner am Feuer sich lagen. Zerlunke Männer, Weiber, Kinder sah ich im Widerschein der Blut. Sie schreien, den König retten, der Herz auf einem leeren Taume saß. Er riet mich ungesäumt zu hängen, weil ich Dieb noch Räuber war und von der Hexenbilder Schar zum Mann mich keine haben wollte. Die Schlinge in den Hals stand ich da, umringt von schrecklichen Gestalten. Da plötzlich erzitterte die Luft, ein Fluches Leben. Ich blickte auf, da sah ich
Dankbarkeit nur habe ich das Leben euch gerettet. So sprach sie, und einen weiten Schluss daraus zu ziehen, wäre vorbei. Und riegelte nach kurzem Gruß in einem Nebenraum sich ein. So lieb wie Seitenbilder wird, wonach mein Seelenreise geht. Es ist ein Glück. Ein Glück, ein Glück. Ach, Meister, sag das nicht. Kennt ihr nicht die Größe meiner Seele? Ein Jubel in diesem, was mir so schnell der Offizier, der sie gerettet, folgt ihr auf Schritt und riet, wohl wird ihre Tugend seinem Drängen, doch die Leidenschaft ist stärker. Einst Tätigkeit gewährte sie für heute Abend sie gar nicht hin. Muss verhindern, mein Gott! Der Buche mag sich hüten, ich werde auf der Stelle. Mein Freund, das gäbe ein Unglück. Höre meinen Rat. Dort ist sie auf dem Platze, gehe hin und weiche nicht von ihrer Seite. Wenn unglücklich sie nach Haus gebracht und sie im Schlafe liegt, mach leise dich davon und komm zu mir. Ich werde dich erwarten. Doch vieles hab ich dir zu sagen, dein Wort darauf du kommst. Leb wohl, mein Sohn. Ja, mein teurer Meister, ich will gehorchen. Ihr seid noch hier. Wo ist es mir alle? Ich weiß es nicht. In alle Winde hat der Festel sie verstreut. Halt, mein Freund, halt! Er rührt mich nicht. Erwünschter Tumult, wie soll ich sie finden?
niemand hier. Dies also ist das Rattennest. Wehe mir, wenn sie hierher ihm folgt. Heimel uns allen. Ein guter Meister, ein Versprechen hielt ich, und suchte in der tollen Menge sie. Verzweifelt kämpft ich wider den Strom, der wild durch alle Straßen flutet. Erschöpft hab ich das Jagen auf und bin nun hier. Die Schenkel leer, alles voll, ein Fest, die Alte hinterm Ofen eingenickt. So wurde mir der Eintritt leicht. Wer mein Warten doch vergeblich, wie freudig ich dann nach Haus, gelachte meiner Furcht. Zum Teufel! Was will ich? Machet Licht! Was? Du schläfst? Auf, alte Fallnudel! Bei Gott, mir bricht man ja die Beine. Was soll das heißen? Alles finster. Ach Herr, die Zeiten sind so schlecht. Das heißt, ich meine, ich kann nicht immer borgen und auch noch für Beleuchtung sorgen. Was soll's, du alte Hexe, damit? Heute hab ich Geld
welches mir sind Wille. Dieser kleine Schuh besaß zum Kraft, ihr hielt ihn zu den Worten, deren ich gefühlt. Der Zauber ist gebrochen. Die Alte zieht meine Ring, die ich erzog und nehme wie ein Instandesblut. Hat sie stark in Schub gesinnet, als Amulett tragt sie ihr Zauberlied über mein So hat noch nie ein Mann von dir die kleinste Gunst erfahren. Auch dein Gatte nicht. Ich muss Liebste bleibe. lass mich. Sag, wohin willst du? Habt ihr diese Name? Vergib. Ihr wird nicht so Bleibe bei mir.
Oh
hölznes Blei, es glühen sich durch die Adern mir. Dahin zur Hölle, einen Heimatort, das Spiel hast du verloren.
Temps, et sit tibi Deus misericors. Omnes
das namenlose Qualen. Die Kunde, das böse Lied, das helle Sonnenlicht, nur machte da die wesenlose Dunkelheit ihr Priester fürchterlicher Tod
wie voll Sünden jubeln, Errettung ihr wurde. Ihr habt sie verraten, Meister, ihr habt das Gotteshaus entweiht und das heilige Asylrecht mit Füßen getrieben. Ach, mein Vater, mein Wohltäter, was hat das arme Kind verbrochen? Was wichtig an,
Grab